Löff das Ding, sieht so aus. Ja dann, das ist jetzt ganz runter, jetzt ab, Autsch. Jetzt ist es heute auch schon durchgeknitzt. Das Ding wird ja auch so blöd, Alter. Da ist so ein Loch. Ich kann es vergessen, Scheiße. Alter. Ja, nicht schlecht. Jetzt muss ich die Scheiße nur wieder hochfahren. GoPro stopp. GoPro stopp.